Madame la Présidente de la Confédération, Messieurs, Mesdames et Messieurs, bonjour, bienvenue. Au chapitre des informations que je dois vous donner, je vous signale qu'il y a 2 communiqués qui vous parviennent dans le courant de l'après-midi prochainement. Un communiqué sur les prochains entretiens de Watteville, donc on vous donnera le thème de ces entretiens de Watteville ainsi que la délégation du Conseil fédéral qui y participera. Et puis un communiqué également sur les délégations et suppléances du Conseil fédéral qui ont été fixées ce matin. Donc vous recevrez ce communiqué après cette conférence de presse. Est-ce que vous avez des questions autrement sur la séance qui s'est déroulée ce matin? Oui. War der Bericht, der Kosovo-Bericht von Dick Marty ein Thema an Ihrer Sitzung heute? Und zweite Frage, wird Außenministerin Calmire trotz dieses Berichts wie vorgesehen am nächsten Dienstag eine Auszeichnung der kosovarischen Diaspora entgegennehmen? Alors, Madame Calmire a informé sur ce thème le Conseil fédéral. Le Conseil fédéral n'en a pas particulièrement discuté. La position qui a été donnée ces jours derniers par le département fédéral des affaires étrangères et je vous propose de vous y reporter. Concernant la participation de Madame Calmire à cet événement, contactez simplement le département des affaires étrangères et vous saurez la réponse. Y a-t-il d'autres questions? Ce n'est pas le cas, je propose de passer au thème de ce jour, le rapport concernant la réfection du tunnel routier du Saint-Gothard. J'ai le plaisir d'accueillir aux côtés de Madame la Présidente de la Confédération, Monsieur Rudolf Dieterle, directeur de l'Office fédéral des routes, ainsi que Monsieur Jürg Rötlisberger, le sous-directeur de l'Office fédéral des routes. Et je passe tout de suite la parole à la Présidente de la Confédération. Je vous précise tout de suite que nous avons 3 quarts d'heure à disposition, puisque Madame Leuthard doit se rendre à une réunion vers 15 heures. Donc nous tâcherons de ne pas faire trop long pour que les médias électroniques puissent faire aussi leurs interviews bilatérales. Je vous remercie de votre compréhension. Madame la Présidente. Ja, meine sehr verehrten Damen und Herren, ich danke für Ihr Verständnis für die verkürzte Dauer. Wir hatten eine längere Sitzung als vorgesehen und insofern hat sich alles verschoben. Wir haben Ihnen zu diesem Bericht über die Sanierung des Gotthards einerseits eine Medienmitteilung, Faktenblätter übergeben und Sie finden ab sofort den Bericht auch auf Internet, ich nehme an in 3 Sprachen. Sie wissen, der heutige Gotthard-Straßentunnel wurde im September 1980 eröffnet. Er ist der längste Straßentunnel der Alpen, verbindet Göschenen im Kanton Uri mit Airolo im Kanton Tessin, verbindet die Schweiz südlich der Alpen mit der Schweiz nördlich der Alpen und er ist nach dem Brenner in Österreich für ganz Europa die wichtigste Straßenverbindung von Norden nach Süden und umgekehrt. Pro Jahr passieren rund 6 Millionen Fahrzeuge, den Tunnel 1 Million davon sind Lastwagen. Zu reden gibt der Gotthard, wie wir alle wissen, vor allem im Sommer und an zahlreichen Wochenenden im Frühling und Herbst, nämlich dann, wenn der Ferien- und Freizeitverkehr durch unsere Alpen rollt, dann, wenn sich der Verkehr vor den Tunnelportalen staut. Der Gotthard-Straßentunnel ist aber nicht nur verkehrsmäßig und medial, sondern auch politisch im Fokus. Die Kommission für Verkehr und Fernmeldewesen des Ständerates hat vom Bundesrat im Postulat 093.000 Informationen zur bevorstehenden Sanierung gefordert. Informationen nebst der Sanierung mit ihren technischen Möglichkeiten und den Kosten, die auch Auskünfte zu einer zweiten Straßentunnelröhre am Gotthard beinhalten. Wie bereits dargelegt, der heutige Tunnel ist 30 Jahre alt geworden, ist ein stolzes Alter für einen Straßentunnel und diese 30 Jahre und die rund 160 Millionen Fahrzeuge, die den Tunnel passiert haben, haben Spuren hinterlassen. Der Tunnel muss in den nächsten 10 bis 15 Jahren umfassend saniert und an die neuesten Normen angepasst werden. Die bauliche Sanierung betrifft dabei insbesondere die Zwischendecke, den Fahrbahnbelag und den Sicherheitsstollen.
Die Experten vom ASTRA werden Ihnen nachher noch zu diesen technischen Grundlagen, weshalb diese Sanierung so umfassend sein muss, Auskunft geben. Ein zweites Element dieser Anpassung ist aber auch die Sicherheit. Es geht nicht nur darum, die Gotthard-Straßentunnel auf schadhafte Bauteile zu untersuchen und diese zu erneuern, sondern der Tunnel muss auch den neuesten Normen angepasst werden. Die Tunnelforschung hat sich in den letzten Jahren entwickelt und dabei auch Vorschriften, welche der Sicherheit für die Benutzerinnen und Benutzer dienen, entwickelt. Konkret bedeutet das für den Gotthard-Straßentunnel, dass der Fahrbahnraum von heute 4,50 Meter auf 4,80 Meter erhöht werden muss. Das bedeutet, dass die Tunnellüftung ersetzt werden muss, die Tunnellüftung, die sich in der Decke befindet. Bedeutet, dass die Entwässerungsanlage modernisiert und dass zusätzliche Haltebuchten eingebaut werden müssen. Das sind einige der wichtigsten Maßnahmen, welche im Tunnel langfristig die Sicherheit erhöhen sollen, und es kommen noch weitere dazu. Sie sehen, meine Damen und Herren, es handelt sich hier um massive Eingriffe in das Tunnelbauwerk, um Eingriffe, die Sprengungen erfordern werden, um Eingriffe, welche dem Gotthard-Straßentunnel an die Substanz gehen. Und vor allem, es geht um Eingriffe, die nicht ohne eine Vollsperrung des Tunnels zu bewerkstelligen sind. Das ist eine Nachricht, die viele vielleicht überrascht, weil sonst Straßensanierungen, Tunnelsanierungen natürlich im Laufe des normalen Unterhaltes, dass man das umsetzen kann mit einseitigen Sperrungen, mit Teilsperrungen. Bei dieser Art von Sanierung, vor allem was eben die Decke und die Sprengungen betrifft, wird es nicht gehen, ohne dass man während der Sanierungsarbeiten den Gotthard-Straßentunnel für den Verkehr sperrt. Die Folgen für die angrenzenden Kantone, Regionen und für die Bevölkerung wie auch für die Wirtschaft sind natürlich sehr ernst zu nehmen, und das hat uns auch am meisten Bauchweh gemacht bei der Lösungsfindung. Eine Sperrung des Gotthard-Tunnels, das verursacht hüben und drüben natürlich Sorgen und weckt Ängste. Der Kanton Uri wird sich in einer Sackgasse sehen, der Kanton Tessin wird sich vom Rest der Schweiz abgeschnitten sehen, der Kanton Graubünden fürchtet den Ausweichverkehr und die Verkehrsüberlastung in der San Bernardino-Region, und der Kanton Wallis fürchtet die Lastwagenflut des Ausweichverkehrs über den Simplon-Pass. Wohl auch vor diesem Hintergrund hat die Kommission für Verkehr und Fernmeldewesen des Ständerates das Postulat verfasst. Es enthält eine Fülle von Fragen rund um die Sanierung, wie sie umgesetzt werden kann, und auch die Verkehrsführung während der Sperrung des Tunnels. Es wirft auch die Frage nach einer zweiten Straßenröhre durch den Gotthard auf. Der Bundesrat hat heute vom Bericht dieser technischen Ergebnisse, dieser Auskünfte auf diese Fragen Kenntnis genommen und ihn zuhanden der Ständerätlichen Verkehrskommission verabschiedet. An der Erarbeitung dieses Berichtes waren natürlich das federführende ASTRA beteiligt, aber auch das Bundesamt für Verkehr und die SBB und auch die betroffenen Kantone. ASTRA-Direktor Dieterle wird Ihnen nachher dann auch noch einige Details erläutern und Unterlagen abgeben. Mir sind im Moment folgende Punkte wichtig. Dieser Gotthard-Straßentunnel, den darf man mit Sicherheit als Herzstück der wichtigsten Nord-Süd-Verbindung durch die Schweiz bezeichnen. Er verbindet das Tessin mit der übrigen Schweiz und ist auch für den Zusammenhalt des Landes wichtig.
Und deshalb ist es dem Bundesrat und mir auch wichtig, dass wir jetzt, nachdem diese technischen Fragen geklärt sind, die Anliegen der Kantone Tessin und Uri wie auch der weiteren betroffenen Regionen in die Planung der Sanierung einfließen lassen. Ich habe bereits Gespräche angesetzt, um mit den Kantonen das weitere Vorgehen zu besprechen. Trotzdem wird eine gewisse Zeit die Vollsperrung dieses Gotthardstraßentunnels nicht zu vermeiden sein. Und wir müssen darüber nachdenken, wie wir damit umgehen. Wir dürfen dabei nicht vergessen, dass sich das Schweizer Volk für die Verlagerungspolitik von der Straße auf die Schiene ausgesprochen hat. Deswegen bauen wir auch die Schiene aus und dank dem NEAT-Eisenbahntunnel, der 2017 ja in Betrieb gehen wird, werden wir in der Lage sein, auf der Schiene sowohl für die Güter- wie auch für den Personenwagenverkehr Ersatzmöglichkeiten zur Verfügung zu stellen. Der Bericht weist auf, welche Ausweichrouten über den Gotthardpass und die anderen Alpenübergänge vorhanden sind. Er zeigt aber auch auf, wie diese auszurüsten sind, damit dem Mehrverkehr Rechnung getragen werden kann. Der Bericht kommt aber zum Fazit, dass der zu erwartende Mehrverkehr bewältigbar ist mit den heute vorhandenen, respektive durch ein Verkehrsmanagement dann zu betreibenden Maßnahmen. Fazit ist auch, der Bundesrat hat noch keine Stellung genommen, wie er sich positioniert. Wir haben Kenntnis genommen von diesem Bericht und der Bundesrat hat sich deshalb auch nicht für oder gegen eine zweite Straßenröhre durch den Gotthard geäußert. Der vorliegende Bericht ist die Diskussionsgrundlage, die jetzt dazu dient, mit den Spezialkommissionen des Parlaments und mit den Kantonen die Details zu besprechen. Er dient dazu, auch abzuklären, ist der Bericht umfassend genug, sind alle Fragen geklärt. Er unterscheidet Sanierungsvarianten mit unterschiedlichen Dauern, was die Sperrung des Tunnels betrifft. Er bezeichnet flankierende Maßnahmen, er nennt die Kosten und er macht auch Aussagen zum Zeitbedarf für die Sanierung und auch zum Zeitbedarf für den Bau eines zweiten Tunnels, inklusive entsprechender politischer Vorkehrungen. Der Bericht ist somit eine fundierte Grundlage für diese komplexen politischen Diskussionen. Wir werden hier selbstverständlich die Angelegenheit nicht verzögern, aber es gebietet auch die Komplexität der Angelegenheit, die Involvierten stark einzubeziehen und dann dem Bundesrat die entsprechenden Anträge zu stellen. Monsieur le Directeur, Frau Bundespräsidentin, werte Damen und Herren! Der Bericht, der aufgeschaltet ist auf dem Internet und Ihnen somit zur Verfügung steht, ist recht umfangreich. Er beschlägt zum einen das Erhaltungsprojekt vom bestehenden Tunnel mit den entsprechenden Verkehrsmanagementmaßnahmen. Er beschlägt, wie gesagt worden ist, auch die zweite Röhre. Und entsprechend werde ich jetzt zuerst Herrn Jörg Rötisberger bitten, Ihnen das Inhaltliche vom Erhaltungsprojekt Gotthard vorzustellen. Bitte, Jörg. Besten Dank. Um was geht es? Einerseits geht es um die bauliche Erneuerung, dies vor allem in den folgenden Elementen. Die Zwischendecke ist heute teilweise, insbesondere in den ersten Kilometern ab den Portalen, schadhaft. Sie weist in diesen Bereichen starken Chlorideintrag und Bewährungskorrosion auf. Die seitlichen Lagerungen und die Aufhängungen sind teilweise ebenfalls schadhaft. Die Zwischendecke genügt zudem den heutigen statischen und dynamischen Anforderungen nicht mehr und sie weist einen zu geringen Brandwiderstand auf. Das Innengewölbe besteht heute aus vorgehängten, dünnen Wandplatten, welche Korrosions-, Lager- und Fugenschäden aufweisen. Ausgeprägt ist dies wiederum in den ersten Kilometern ab den Tunnelportalen der Fall. Ein eigentliches Innengewölbe gibt es dagegen nicht, ebenso wenig wie eine Gewölbeabdichtung. Der Fahrbahnbelag ist betreffend Längs- und Querebenheit noch innerhalb der Toleranzwerte. Die Reibungswerte befinden sich streckenweise aber unter den geforderten Normen.
Der Gotthardtunnel ist ein hochtechnisiertes Bauwerk mit zahlreichen elektromechanischen Ausrüstungen. Der Erneuerung dieser sogenannten Betriebs- und Sicherheitsanlagen, also für Lüftung, Stromversorgung, Beleuchtung und die verkehrstechnische Ausrüstung, kommt mittelfristig größte Bedeutung zu. Die technische Entwicklung ist in diesem Bereich derart rasant, dass die alten Systeme weder mit den neuen kompatibel sind, noch ist die Ersatzteilhaltung der Industrie über die nächsten 10 Jahre hinaus gewährleistet. Alles, was ich jetzt gesagt habe, bezieht sich zum Teil auf den Ist-Zustand und ist natürlich auch eine Extrapolation Voraussicht der Schadensentwicklung in den nächsten 10 Jahren. Andererseits geht es bei der Gesamterneuerung des Gotthardtunnels um die Umgestaltung des heutigen Tunnels auf das Niveau der seit einigen Jahren geltenden Sicherheits- und Umweltnormen. So ist der verkehrstechnische Nutzraum zu erhöhen von 4,50 auf 4,80 Meter. Dies erreichen wir durch das Anheben der Zwischendecke. Ein Absenken der Fahrbahn wäre auch denkbar, aber wesentlich aufwendiger und nicht opportun, weil die Zwischendecke ohnehin zu ersetzen sein wird. Die heutige Anzahl und Größe der Ausstellbuchten genügt den technischen Standards nicht mehr. So sind 12 bestehende Ausstellbuchten zu verlängern und deren 11 auf der Ostseite des Tunnels zusätzlich zu erstellen. Die Werkleitungsführung hat grundsätzlich außerhalb des Fahrraums zu geschehen. Dazu sehen wir die einseitige Erweiterung des Sicherheitsstollens für die Verlegung sämtlicher Werkleitungen vor. Das sehen Sie hier auf dem Bild. Weiter ist die Entwässerungsanlage zu verbessern. Neu müssen wir das heute übliche Trennsystem realisieren, also die Trennung von Sauber- und Schmutzwasser. Eine der hauptsächlichen Maßnahmen zur Erhöhung der Tunnelsicherheit ist die Verbesserung des Lüftungssystems. Dabei geht es um das Beherrschen und gezielte Steuern der Längsströmung im Fahrraum. Dies bedingt den Einbau von Längslüftern im Fahrraum selbst und damit an 12 Orten sogenannte Überfirstungen. Zudem ist die Redundanz des heutigen Lüftungssystems zu realisieren, damit beim Ausfall einzelner Komponenten keine Dominoeffekte entstehen können, wie das heute noch kann. Dies bedingt die Erweiterung der bestehenden 6 Lüftungskanälen. Sie sehen, dass die in rund 10 Jahren erforderlichen baulichen Maßnahmen sehr umfangreich sind und auch in die Tragstrukturen des Tunnels eingreifen. Der heutige Tunnel ist in 5 im Prinzip autonome Lüftungsabschnitte unterteilt. Der Ersatz der Zwischendecke und des Fahrbahnbelages, der Bau des Innengewölbes, die 12 Überfirstungen, die Erweiterungen und Neubauten der Ausstellbuchten, die Vergrößerung der 6 Lüftungskavernen und die Erneuerung der Stromversorgung müssen zwingend in zusammenhängenden Etappen erfolgen, mindestens also zusammenhängend pro Lüftungsabschnitt. In unseren Vorschlägen sehen wir bei der Gesamterneuerung des Gotthardstraßentunnels einen Jahresumsatz von rund 200 Millionen Franken vor. Das verlangt den gleichzeitigen, konzentrierten und konzertierten Einsatz von 500 bis 700 Arbeitern und das in einem und denselben Tunnel. Die Schallungskonstruktionen für das Innengewölbe und die Zwischendecke beispielsweise müssen pro Betonieretappe ein paar Tage am Ort verbleiben, bis sie die nötigen Betonfestigkeiten erreicht sind. Diese Schallungen greifen aber in den Fahrraum. Der verbleibende Fahrraum ist der Baustellen-, Ver- und Entsorgung geschuldet, also der Logistik. Mit Nachtsperrungen allein können die Baumaßnahmen also niemals umgesetzt werden. Die erforderliche Betriebssicherheit könnte zudem jeweils am Ende der Nachtschichten nicht auch nur annähernd erreicht werden. Vollsperrungen sind unvermeidlich. Jetzt zum Verkehr. Heute fahren durchschnittlich etwas weniger als 20.000 Fahrzeuge durch den Tunnel. An Spitzentagen sind es deutlich über 30.000. Und wenn wir jetzt den Tunnel vollsperren, dann haben wir natürlich ein Verkehrsproblem zu lösen. Und ich möchte Ihnen mit ein paar wenigen Worten zeigen, was sind unsere Hauptansätze dazu. Ich kann nicht alle Zwischenzustände und Möglichkeiten zeigen. Hier findet sich eine Möglichkeit für den Fall, dass der Tunnel und der Pass geschlossen ist, wie das dann jeweils ja im Winter der Fall sein wird. Es ist davon auszugehen, dass ein Teil des PW-Verkehrs und auch ein fallweise, je nachdem, bescheidener oder hoher Anteil sich auf andere Achsen konzentrieren wird. Das sind namentlich der große St. Bernhard, der Simplon und ganz speziell der San Bernardino.
Das Ausmaß der Verkehrsverlagerung, und ich zeige hier noch eine andere Darstellung, ist für den Fall, dass nur der Tunnel geschlossen ist und der Pass offen ist, hängt natürlich davon ab, was wir auf der Achse selber anbieten können. Wenn der Pass offen ist, Sie sehen das aus der Darstellung, dann geht ein erheblicher Teil des Personenwagenverkehrs kann über den Pass fahren. Hier ist die Darstellung gezeigt, wo wir noch ein alternatives Angebot dazu haben, indem wir durch den bestehenden Scheiteltunnel der Bahn eine Verlademöglichkeit mit einer namhaften Kapazität von 600 PW pro Stunde einrichten, und zwar pro Richtung und Stunde. Sie sehen das Problem natürlich, das hier auf der Darstellung ersichtlich ist, am San Bernardino. Immer unter der Annahme, das Verlagerungsziel ist erreicht im Zeitpunkt, wenn wir die Sanierung machen, verbleiben immerhin noch 1900 Fahrzeuge Nord-Süd, die auf der Achse queren wollen pro Tag. Und Sie sehen, ein großer Teil wird abgeleitet aufgrund Abschätzungen, wie wir das in der Vergangenheit ja schon erlebt haben, wenn die Achse am Gotthard nicht zur Verfügung steht, abgedrängt in Richtung San Bernardino. Dem können wir natürlich noch begegnen, wenn wir ein zusätzliches Angebot für die LKWs zur Verfügung stellen auf der Achse Gotthard. Das ist grundsätzlich möglich auf der Achse zwischen Erstfeld und Bodium. Dank der NEAT und unter Mithilfe der Kapazitäten im bestehenden Scheiteltunnel ist es möglich, 2 Züge pro Stunde und Richtung als rollende Landstraße einzurichten. Und entsprechend, Sie sehen die Kapazitäten hier, pro Richtung etwas mehr als 180.000 LKWs als Maximalkapazität anbieten zu können. Allerdings ist das Ganze nicht umsonst zu haben. Es braucht Investitionskosten PW-seitig, Sie sehen die hier beziffert, und es braucht auch Betriebskosten, die entstehen, wer immer sie auch letztlich tragen muss. Es entstehen die Kosten in dieser Größenordnung. Und wenn ich Sie hier sehen, Variante 1 oder Variante 2, ist das die Variante 1, wenn wir 2,5 Jahre Vollsperrung haben und dann in einem Zug die Röhre sanieren. Und bei der Variante 2 haben wir im Sommer einen Unterbruch eingerechnet, wo der Tunnel würde zur Verfügung stehen, aber entsprechend hätten wir natürlich eine längere Gesamtbauzeit. Und Sie sehen, der Lkw-Verlad, der braucht erhebliche Investitionen in der Größenordnung von 200 Millionen Franken, Investitionen in Erstfeld und Bodium, und zum anderen entstehen auch hier ganz erhebliche Betriebskosten. Zur zweiten Röhre übergebe ich wieder Jörg Rötlisberger. Im Folgenden ein paar wenige Worte zur zweiten Röhre, formuliert im Konjunktiv. Die horizontale und vertikale Linienführung einer zweiten Straßenröhre würde exakt der ersten folgen und läge auf deren Ostseite. Dies in einem konstanten seitlichen Abstand von 40 Metern. Damit könnte sichergestellt werden, dass die zweite Tunnelröhre hinsichtlich Bauvorgang, Betrieb und Verkehrsmanagement faktisch unabhängig vom heutigen Tunnel wäre. Auf der Nordseite des Tunnels in Göschenen könnte der vor 30 Jahren realisierte Tagbautunnel ohne große Veränderungen übernommen werden. Das Tunnelportal käme dort zu liegen, wo es bereits seinerzeit angedacht wurde. Auf der Südseite des Tunnels in Airolo käme das neue Tunnelportal hingegen etwas östlich des seinerzeit angedachten zu liegen. Dies, weil die Platzverhältnisse für eine Startkaverne mit einer Tunnelbohrmaschine nicht ausreichen würden, und zudem würde das zu liegen kommen im Bereich des heutigen Sicherheitsstollens. Das neue Tunnelprofil würde dem Normquerschnitt für Nationalstraßen zweistreifig entsprechen. Es hätte einen Ausbruchdurchmesser von knapp 13 Metern und eine Querschnittsfläche von knapp 130 Quadratmetern. Hier ist zu sagen, dass diese Tunnels immer auch im Gegenverkehr betrieben werden können für die Betriebszustände. Deshalb sind die Fahrstreifenbreiten wären gleich.
Die lüftungstechnische Auslegung einer Zotenröhre würde sich eng an die vorhandenen Infrastrukturen annähern. Es wären an denselben geografischen Orten neue Lüftungszentralen notwendig, hingegen keine neuen Lüftungsschächte und Kamine. Diese könnten auch einer neuen Tunnelröhre dienen. Die Gesamtbauzeit veranschlagen wir mit 7 Jahren. Dabei würden wir vorsehen, dass die stark druckhaften Gebirgszonen, welche sich je ca. 4 Kilometer ab den Portalen Nord und Süd befinden, parallel zu den beiden Hauptvortrieben mit separaten Stollen separat mit aufgefahren werden. Dabei kämen Vortriebsmethoden zum Einsatz, welche sich beim Bau der NEAT Gotthard im Abschnitt Sedrun bereits bewährt haben. Die Gesamtkosten veranschlagen wir mit rund 2 Milliarden Franken ohne Mehrwertsteuer und Teuerung. Die gemachten Vergleiche mit den Kostenermittlungen im Zusammenhang mit der Avanti-Initiative bestätigen diese Zahl. Ich möchte schließen mit Vorgehensvarianten. Ich stelle die 2 vor, die auf der Hand liegen. Sanieren der bestehenden Röhre ohne zweite Röhre und Bau der zweiten Röhre und Sanierung der bestehenden Röhre. Sie sehen hier die Kostenzusammenstellung. Der Bau ist der eine Teil, 650 respektive 750 Millionen Franken für die Sanierung. Und Sie sehen, da kommen erhebliche Teile dazu bei dieser Vorgehensvariante für das Verkehrsmanagement. Zum anderen natürlich auch Erhöhung der Wintersicherheit. Gotthard-Passstraße haben wir nicht erwähnt vorher, aber das ist auch eine flankierende Maßnahme, dass wir den Pass länger offen halten wollen, braucht es auch Investitionen. Und Sie sehen, das ist in Bandbreiten zu haben zwischen 1,2 und 1,4 Milliarden Franken. Die zweite Variante ist, die zweite Röhre zu bauen, in Kauf zu nehmen, dass man wahrscheinlich davon ausgehen muss, dass man noch in die bestehende Röhre Sanierungsarbeiten ausführen muss, um die Betriebssicherheit des Tunnels so lange aufrechtzuerhalten, bis die zweite Röhre zur Verfügung steht, und dann die bestehende Röhre sanieren. Das könnte man natürlich dann gemäß Variante 1 machen. Da sehen Sie die Preisetikette daran. In der Summe dann für dieses System 2,6 bis 2,8 Milliarden Franken. Damit möchte ich schließen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Merci. Je crois qu'on va passer immédiatement à vos questions. Qui souhaite poser la première question, accompagnée par une belle musique? Oui, Monsieur. Ja, vorhin wurde gesagt, dass rund 1 Million Lastwagen heute den Gotthard durchqueren. Und in der Dokumentation steht, dass diese Rola 370.000 Lastwagen fassen könnte. Können Sie noch etwas genauer sagen, wo der ganze Rest dann durchfahren würde? Soll ich gleich antworten? Ja, bitte. Okay, also die Zahl, die Sie genannt haben, von 900.000, ist in etwa die heutige Lkw-Anzahl, die passiert. Jetzt soll ja diese Zahl deutlich reduziert werden. Sie wissen, das Ziel ist 650.000 Lkw pro Jahr für den ganzen Nord-Süd-Verkehr. Davon abgeleitet in etwa heißt das für den Gotthard, das Ziel ist 1,5 Million Lkws. Wir stellen eine Maximalkapazität, mehr geht nicht aus heutiger Sicht, von etwa 370.000 Lkw-Durchfahrten Nord-Süd, Süd-Nord zur Verfügung. Verbleibt mindestens ein Delta von 130.000, wenn das Verlagerungsziel erreicht wird, oder etwa mehr, entsprechend mehr, wenn das Verlagerungsziel nicht erreicht würde. Das heißt, dieser Verkehr, wenn er nicht irgendwo letztlich auf Fahrten verzichtet wird, wovon nicht auszugehen ist, der wird andere Wege benutzen. Ein guter Teil des Nord-Süd, Süd-Nord-Verkehrs, Lkw-Verkehrs, ist internationaler Verkehr, der entsprechend natürlich auch Möglichkeiten hat, Achsen zu wählen außerhalb der Schweiz. Aber es ist ganz klar davon auszugehen, dass unsere Achsen auch stärker belastet werden. Der San Bernardino auf jeden Fall, davon ist auszugehen, muss einen Mehrverkehr gegenüber dem Zustand mit Gotthardstraßentunnel auf jeden Fall schlucken. Wir können diesen Mehrverkehr einfach reduzieren, wenn wir auf der Achse Gotthard ein entsprechendes Angebot zur Verfügung stellen. Autre question? Oui.
Frau Bundespräsidentin, Sie sagen, der Bundesrat hat noch nicht entschieden. Dieser Bericht ist eine fundierte Grundlage für die zukünftige Entscheidung, aber trotzdem werden jetzt 2 Varianten einfach auf diesem Bericht präsentiert. Ist da die Diskussion nicht schon ein bisschen vorgeprägt? Und eine zweite Frage, wann wird voraussichtlich eine Entscheidung fallen vom Bundesrat? Kann man das schon von der Agenda her wissen? Es ist natürlich so, dass dieser Bericht effektiv die Varianten auf den Tisch legt. Also wir werden uns unterhalten müssen mit einer Vollsperrung des Tunnels. Ist es zumutbar für die Regionen, dass man dann halt 2,5 oder 3,5 Jahre mit dieser Vollsperrung leben muss? Der Verkehr dauert dann länger, es ist für die betroffenen Regionen schwieriger, gibt auch wirtschaftlich negative Implikationen. Das ist eine Frage, die man politisch entscheiden muss. Ist das zumutbar, ja oder nein? Und dann ist eine zweite Frage, wenn es nicht zumutbar ist und ein zweiter Tunnel dann die Ergänzung wäre, dann haben wir natürlich auch Kosten, dann gefährden wir aber auch das Verlagerungsziel, dann gefährden wir auch den NEAT-Tunnel, den wir für teures Geld bauen und wo ja die Idee ist, dass gerade der Transit-Lastwagenverkehr sich durch die Schiene und den neuen Tunnel ergeben wird. Es wird sich die Frage auch stellen mit der Verfassung. Ja, das wird eine politische Frage zu lösen sein. Und Sie wissen, der Kanton Uri hat noch an sich eine dritte Variante jetzt dargelegt, dass Sie sagen, ja, renovieren wir den alten Tunnel gar nicht, sparen wir uns dieses Geld ein und bauen einfach den neuen Tunnel. Dann hat man keine Schließung und lässt einfach den alten Tunnel sein. Also ich denke, auch diese Variante wird politisch zu diskutieren sein. Die Fakten liegen ja auch mit diesem Bericht, daran ändert sich nichts, ist dann nur eine andere Schlussfolgerung daraus. Und ich glaube, es ist richtig vom Vorgehen her jetzt effektiv das Gespräch mit den Kommissionen zu suchen, weil die haben das auch bestellt, mit den Kantonen, die betroffen sind. Und ich gehe davon aus, dass ich dann in diesem Jahr in der Lage sein werde, dem Bundesrat gestützt auf diese Gespräche den Antrag zu stellen. Weil wenn wir, Sie haben das gesehen, oder wenn man sanieren will, dann müssen ja 2020 bis 2025 diese Arbeiten in Angriff genommen werden. Das braucht eine Vorlaufzeit. Wenn die Lösung wäre Richtung zweiter Tunnel, dann sind wir schon fast zu spät, oder? Weil mit 7 Jahren Bauzeit und einem politischen Prozess mit Volksabstimmung, das dauert und das wird schon aufgrund dieser Dauer enorm schwierig sein, eine Sanierung dann so hinauszögern zu können, dass das quasi deckungsgleich mit einem zweiten Tunnel ginge. Rein von den Verfahren mit Einsprache, Beschwerdemöglichkeiten her wäre das ganz erheblich komplex. Und das sind jetzt die Fragen, die auf dem Tisch stehen. Ich glaube, es lohnt sich, das ist so ein Mythos, der Gotthard, ist aber auch viel Verkehr und ist eben auch für die Kantone die Hauptschlagader ihres Verkehrs. Und das müssen wir sauber jetzt diskutieren. Was sind die Vor- und Nachteile dieser 3 Varianten? Prochaine question. Tout semble avoir été extrêmement clair et complet, donc je vous encourage à passer de l'autre côté de la porte pour faire les interviews bilatérales. Elles seront faites en pool, donc on commence avec l'allemand, radio, télévision, ensemble, s'il vous plaît. Adressez-vous à Monsieur Bignon. Merci beaucoup, bon après-midi et bon week-end.